Die scheint wieder zu gehen. Die Motorlager ein bisschen laut. Wenn die Bude jetzt zum Ende durchläuft, wäre geil. Jetzt mal in der Waschküchenperspektive, so nenne ich das, wenn man durch das Fenster schaut und nur das sieht. Hehe. Mach das nicht. Oh. Du willst dich nochmal schotten, oder?
muss das sein. Yes! Jetzt sind die Dämpfer am Arsch. Wo hab ich die denn liegen? Hab ich die hier reingetan? Ah, da. Oh, Dämpfer.